sagt etwa 107. Ja. Ja. Und so mit so ein Rohr. Sagt, was sagt er? 81. 79. 79. Und was ist Chastel? Ja. 88. 84. Ich sage 84. Also, das Ganze, die Regel sagt eigentlich nur, dass das Unterschied 20 sein muss. Zwischen das und mit Rohr. So, wann ist 107, hat es gesagt? Ja. Ohne? 87. 87, dann ist es gut. Okay. Und die von Paolo macht, ich habe dann zu Hause 78 gemessen, gerade habe ich 79 so gesehen, der ist 8 dB besser, so ohne Zweifel. Okay. Und der Chastel ist 3 oder 4 dB besser, ist auch ohne Problem. Okay. Jetzt kommt Morbitzer 1. Ui, das ist ja eine Klospülung.